Moinsen Leute, hier ist Knippgambo aus Bremen und es geht immer noch um diese CD. Wi fohrt na Jackson. An Startnummer 3 hören wir „Ik kann di den Mann för't Leven nich geven“, ein Song des Multitalentes Prince, den mein geschätzter Kollege Jürgen Schöffel mit seiner 60er Jahre Philicorda-Orgel, seinen Arrangementsideen und seinen Chorstimmen verfeinert hat. Am Bass begrüßen wir den Kollegen Bexi Becker, den kennt man von Die Antwort und der Hamburg Blues Band. Bitteschön. Wunderbarer Titel, flott dargeboten. Und wenn euch das gefallen hat, und ich weiß, es hat euch gefallen, dann geht auf meine Seite www.knippgambo.de, da könnt ihr die Scheibe direkt bestellen und kommt auch ebenso direkt zu euch nach Hause. Bit denn, hoolt jo fuchtig. Tschüss.